Danke, Katze. Hab di aa lieb. Aber da müssen mer e bissel improvisieren, hilft ja nix. Improvisieren ist das halbe Leben. So. Ich werd müssen so um. Kruzifix. Naja, Operation gelungen, Patient tot. 23 Uhr da draußen. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Warum klappt es da net um? Der Schas, ich drah gleich durch. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Der Abschluss da schaut jetzt scheiße aus, weil es so in der Luft hängt. Das is mir jetzt aber aa wurscht. Ich bin froh, dass ich das jetzt so hiebracht hab, irgendwie. Und jetzt da die Stufen retour zurück, obi. Das wird ja wohl möglich sein, oder? Weißt du was, das lassen mer so. Ich bin froh, dass es jetzt irgendwie funktioniert hat. So. Und kummts mir bitte net mit Realismus, gell? Das is mir sowas von wurscht, wie reell oder wie unrealistisch was ausschaut. Mir soll's gefallen, das is mir das Wichtigere. Es ist Mitternacht hier bei Radio Freedom. Alles ruhig hier. Bleib bei uns, um keine Meldungen für die Dinnershow zu verpassen. So dann. Und wegen dem Scheißdreck scheißt er jetzt so lang um. Das is unglaublich. Irgendwas hat das, das hat so was Abgefucktes, das gefällt mir voll. Steht der wieder im Weg, du, ich sag's euch. Ihr hört Radio Freedom. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Dinnershow zu verpassen. Kommen die da jetzt durch, die Affen? Normal schon, oder? Also sind es. Da wird ja wohl alles durchkommen, oder was durchkommen soll. Das schaut aus. Aber das lässt sich net besser umsetzen. Ich mein, mit bestimmt mehr Geduld schon, aber die will ma heit nimmer antun. Beton. Böden. So. Was hätt ich mir da jetzt gedacht? Genau. Dann gehen wir da nochmal außer und setzen da in den Dübeldreck da. Sowas einer. Machen den Scheiß da zu, schau her. So. Dann können wir nämlich hergehen. Also, ich wollt jetzt eigentlich grad speichern, das geht so net. Muss ich so machen. Dann machen wir da wieder die Wand zu. Genau. Dann fahren wir em da um. Mit ein paar so Kupferdinger. Scheiße. Ich weiß, es dät zwar am Boden bei weitem eleganter ausschauen, aber ja, dann fahren mer da oba. Mir haben ja genug Kupfer momentan noch. Es ist alles so schief und so scheiße. Wart einmal. Wo war denn das jetzt drinnen? Da? Das sind die Sachen. So, aber jetzt ist dann für heut Schluss. Ich mag nimmer. Wo ist denn die Schrift dazu, bitte? Da. Da, so geht das. Da musst du aber schön weit weg gehen. Aber das ist jetzt dann wirklich das Letzte für heute. Eins, zwei, drei, vier. Weil ich glaub, jetzt is dann mei Karten aa bald amal voll. L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. So, da. Herrlich. Wieder was gschafft. Macht mich stolz. Gesundheit, mein Kleiner. Kann ma wer mit dem Hund zum Arzt gehn? Das is ja nimmer zum Anhorchen. Schön langsam kriegen ma was zamm da. Hammer net noch irgendwo Flaggen? Wo waren dann die drinnen? Ich glaub, bei der Deko. Flaggen. Wir san Minutemen, also zeigen mer's aa. Was, schaut gut aus. Gfallt ma. So, da. Damit belassen mer's jetzt amal. Das is jetzt heut die längste Aufnahmesession, die ich bis jetzt gemacht hab von dem Schmarrn. Wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoff, du bist dabei, wenn's dir gefallen hat. Würd mich freuen. Und bis dahin sag ich dir nur Baba und mach's gut.